Meine aktuelle Lippen-Kombi. Zuerst benutze ich den Lip Liner von Kaya in der Farbe Bianca und ich male meine Lippen damit komplett aus. So hält das Ganze viel länger später. Dann den Lippenstift auch von Kaya in der Farbe Adore You und das war's auch schon. Finde ich richtig schön. Und ihr?